In diesem Video spiele ich zusammen mit dem GeoGuessr-Weltmeister Kodiak gegen den momentan besten GeoGuessr-Spieler Deutschlands Lenli und Maelo. Aber pro Runde dürfen die Pros nur ein Wort sagen und keinen Guess abgeben. Das heißt, sie sehen zwar das Bild von GeoGuessr, dürfen aber nur ein Wort sagen. Und dieses Wort darf kein Land und keine Stadt sein. Also ein Wort oder ein Tipp, so dass Maelo und ich möglichst nah an die Location rankommen. Wenn ich zum Beispiel weiß, dass wir in Frankreich sind, könnte Kodiak Formel 1 sagen und dann ist es wahrscheinlich in der Nähe von Monaco. Ansonsten spielen wir normale Team-Duels und Best of Three. Es ist wirklich sehr, sehr spannend geworden. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal und viel Spaß mit dem Video. Du kannst schon gerne konkrete Tipps geben, im Sinne von eben ein Celebrity, der von dort kommt, oder Fußballclub. Aber du kannst auch eine Region sagen. Du musst halt, glaube ich, so ein bisschen abschätzen, was der beste Tipp ist. Ja, kriege ich hin. Ich habe nur so Sorge, dass mir zum Beispiel Sachen wie, keine Ahnung, Slowakei nichts einfällt oder so. Boah, okay, Also, dass man da das einen stimmt. Tipp machen kann. Das stimmt. Oh mein Gott, Europa ist ja, das habe ich gar nicht dran gedacht. Ich glaube, so Südamerika und so findet man überall was, aber Europa Ja, ist das echt denke ich schwer, auch. ne? Ja, wir werden schon was finden. Ja, wir werden was finden, wir werden was finden. Teambesprechung, ja. Teambesprechung. Was sind so Sportarten, die du gut kannst? Ja, Tennis, Oder wo du dich Fußball, auskennst? Okay, Tennis. Tennis Ich kenn auf jeden ein paar Fall. Tennisspieler. Vielleicht hilft das uns was. Gucken wir mal. Fußball bin ich auch nicht schlecht. So die großen Stars und so auch noch heute sollte ich eigentlich kennen. Das kenne ich schon. Wir gucken einfach mal, wie es läuft. Vielleicht kommen wir mit Taktiken, während wir spielen. Okay, oh mein Gott, ich habe so Bock auf dieses Spiel jetzt. What Und the ich darf fuck? Jetzt nichts mehr sagen. Doch, du Das darfst heißt, ich bin reden. allein und darf Du ich? darfst reden, aber halt einfach keine Tipps sagen, weißt du, wie ich meine? Okay, nichts inhaltlich. Das sieht mir französisch aus. La Châtaigne. Okay, gut, der bringt mir gar nichts. Aber ich bin mir ziemlich sicher, dass es Frankreich ist. Hast du irgendein Wort für mich? Ich meine, du kannst auch Norden, Süden sagen, ne? Also Osten, das geht auch. Zentral. Okay, zentral. Vor. Sie fahren auf der rechten Seite, hä? Châtaigneraie, Sastière. Sind wir in Frankreich, in Nordfrankreich, würde ich jetzt als erster Guess sagen. Mein Wort ist Mitte. Ich habe Norden gesagt, dann sagst du Mitte, dann meinst du das mitten im Land. Das heißt, ich gehe um Orléans, ich lock ein. Hier habe ich jetzt nicht viel mehr Tipps und die werden auch Frankreich gehen. Ich gehe mit der. Reden. Okay, alles klar. Ich muss einloggen. Du hast meinen Tipp auf jeden Fall richtig gedeutet. Es ist generell Frankreich schwierig zu region guessen. War mir nicht sicher, ob es eher Osten oder Westen ist, deswegen denke ich mir eher Mitte. Ja. Verliert man am wenigsten. Ich habe gehofft, dass du nicht irgendwie das Land wechselst oder sowas, aber. Oh, fuck. Ja, gut, das war ein guter Oh, Tipp. Toll. okay. Beide haben den Toll. Gleichen Tipp bekommen wahrscheinlich. Geil. Oh, meine Fresse. Ich sehe kaum Info. Da hinten sind Schriftzeichen. Sieht nicht nach japanischen Zeichen aus, sondern eher Taiwan. Und ich glaube, ich würde dir jetzt das Wort übergeben. Mein Wort ist Anime. Weiße Linien. Boah. Ich hätte gesagt Europa, aber ich habe tatsächlich keinen Plan, wo. Ich schaue noch mal alles an. Oh, warte, hier. Ah, oh mein Gott, bin ich dumm, ja. Ich würde sagen Japan. Vielleicht hast du mich jetzt. Ich gehe eher ein bisschen nördlich. Nicht Sapporo nördlich, sondern so Sendai nördlich. Und ich log jetzt einfach mal ein. Aber ich vertue mich leider immer mit Japan. Also ich würde sagen, es ist entweder Japan oder Taiwan. Tipp. Nara. Nara! Nein, was ist der Tipp? Nara. Also ich meine, Japan ist schon mal richtig. Ich sehe nicht, welche Region es ist bisher. Kodiak wird es wahrscheinlich. Der ist besser in Japan als ich. Ich check's nicht. Nara, gibt's irgendwas in Taiwan, was ähnlich heißt? Oh, es war Japan. Es war Nara, let's go! Oh mein Ja, Gott. ich habe gehofft, dass du die Rehe kennst, so diese Nara-Rehe. Oh, Ja, okay, wieder beide gleich. Ali, Kodiak wusste safe, wo das ist, aber hat er nicht rübergebracht. Easy, Punkte für uns. Ey, bei dieser Runde hätte mir jetzt schon geholfen, wenn du gesagt hättest Ramen-Nudeln. Dann hätte ich gewusst, Ja, dass aber es dann Japan hättest du ja ist. nur Mitte. Ich wollte ja genau den Ja, ich Five weiß, aber ich war mir noch nicht. Okay, ich muss dich auch besser beraten, weil ich war mir noch nicht sicher, ob es überhaupt Japan ist. Ja, okay. Ich dachte, irgendwann hast du gecheckt und deswegen wollte ich den genau. Ja. Ich würde sagen, USA, aber südliches USA, so Texas oder so hätte ich jetzt gesagt, weil das Schild diamantförmig ist. Aber ich habe jetzt ultra wenig Hints, aber die Sonne ist auf jeden Fall im Süden, ja. Nee, im Norden. Könnte das Australien sein? Okay, mein Wort ist Anden. Ach du grüne Neune. Dort hinten ist so ein gelbes Sign, das so Diamant geformt ist. Australien nein, aber Südamerika eher. So Ecuador, Peru mäßig, aber vielleicht ist das auch eine Katastrophe. Check ich hier gar nicht. Das heißt, ich würde dir das Wort übergeben. Das ist eine schwierige Runde. Das Land weiß ich, aber ich muss jetzt überlegen, wie ich dir hier das Wort am besten stelle. Ich sag südwestlich. Du gibst mir so eine riesen Region. Die Anden sind in Südamerika. Das sind die Anden. Aber die andere kann halt hier überall sein, von da bis da. Ich kenne mich leider mit den Straßenschildern nicht aus. Ne? Der einzige Hint, den wir haben. Mein Tipp ist jetzt gerade in Bolivien, südwestlich. Hier sind so Dünen. Ich logge einfach mal ein. Ah, ich weiß nicht. Ist nicht schlecht, Ah. ist nicht schlecht. Mein anderer Tipp wäre gewesen, ich wusste aber nicht, ob du es kennst, Arturo Vidal. Hätte dir das was gebracht? Ist der nicht aus Chile? Das ist ein chilenischer Fußballspieler, ja. Irgendwie gibt's mir Chile-Vibes, Digga. Es ist sehr trocken. Das, glaube ich, so hier in dieser Region. Ich würde so sagen, da. Ich glaube, du bist relativ nah dran. Ja? Oh mein Ja, doch. Gott. Ah. Ja, okay. Dann wäre der besser gewesen. Okay, aber ich wusste nicht, wie sehr bewandert du bist, und das hätte vielleicht auch Ah, okay, Wenigstens habe ich dich näher dran geschickt. Ja, das ist Okay. Mal hier. Defensor. Wir. Ja, ich sag halt irgendwo so Italien. Tipp ist einfach Papst. Del Defensore, ist das XIA? Xia? Sieht wieder so ein bisschen nach Südeuropa aus. Klingt für mich eher italienisch, vielleicht sogar San Marino. Oh ne, Xia, warte, warte, Xia? Das könnte eher so um Barcelona sein. Die haben so einen komischen Dialekt mit viel X's. Willst du mein Wort haben? Ja, gerne, ja. Mario. Papst. Okay, ich gehe näher Rom, Digga. Ich hoffe mal, das ist die Region dann auch. Aber dann gehe ich da mal rein. Zwischen Bologna, San Marino und Florenz. Ich glaube, der ist nicht schlecht. Das könnte San Marino oder Rom oder sowas in der Region sein. Ja, es könnte. Okay. Oh, San Marino. San Marino. Oh, wild, da hab ich gleich schon gedacht. Da stand übrigens, es ist San Marino, ja. Oh, hab ich überlegt, hätte ob gehen sollen. Shit. Ich hab's überlegt, ne? Und ich habe überlegt, ob ich das Wort Titani nehme. Das Aber hätte ich weiß nicht ob mir gewusst. das was gebracht Nee, hätte. nee. Das ist Was so war das? Ja, so sagt man zu San Marinesen quasi. Ach so. Oh, okay. Da kann ich noch nicht viel dazu sagen, leider. Osteuropa, vielleicht sogar Griechenland. Also ich sag Brasilien, aber ich weiß halt nicht, ob es diese Poles auch irgendwo anders gibt. Oder könnte das Mexiko sein? Ah nee, warte, warte, okay, warte, warte, warte. Wir haben Antenne, wir sind in Europa. Halt irgendwo so Kroatien, Serbien, Bulgarien, Griechenland. Dann sage ich Cristiano Ronaldo. Das kann Kroatien sein für mich, das kann Griechenland sein. Ich bin mir nicht sicher. Ich sage einfach Cristiano Ronaldo. Okay, es ist auf jeden Fall nicht Funchal, aber es ist Portugal. Ich würde sagen, wir sind nicht direkt am Meer. Es sieht relativ flach aus. Also Madeira ist es safe nicht. Es sieht eher aus, als wäre das Meer so Richtung Süden, Südosten. Um Lissabon vielleicht mehr im Norden. Ich gehe um Lissabon mal. Ja, ich gehe mal rein. Ja, guter Guess, Top Guess. Super. Boah, ist ein schwerer Call. Vielleicht gehe ich so hier irgendwo in die Mitte, so hier irgendwo. Landy hat dasselbe gesagt, lol. Ja, das ist halt, die portugiesischen Poles sind halt exportiert worden sozusagen nach Brasilien. Ah, okay. Ja, östlich. Ja, schade. okay. Ja, egal. Shit, Komm. ja, okay, egal. Die werden noch einen verkacken und dann sind wir da. Aber wieder gleich aus. Die Poles sind wieder genau gleich. Wieder Portugal, wieder Cristiano Ronaldo, Vila de Messao. Okay, ich gebe dir das Wort. Dann ist dein Wort nördlich. Boah, die haben zwei verschiedene Poles, das ist krass. Hier, warte, was steht da? Villa de Me. Also ich würde sagen Spanien oder Italien. Okay, Cristiano Ronaldo. Mann! Okay. Das sieht mir aber südlicher aus. Ich glaube, es ist nicht wieder dort oben. Die gleichen Poles wie gerade eben. Ja, ich wollte weiß, noch die genau erklären, da hat gleichen. die Runde schon angefangen und da dachte ich, scheiße, jetzt kann ich es nicht mehr weitererzählen. Ja. Ah, ich geh wieder mit. Hättest du direkt gerafft, dann hätte ich versucht, dich irgendwie Richtung Porto zu kriegen. Dann hätte ich irgendwie so Hafen oder so gesagt. Eher bergige Okay, Adi Region. hat eingeloggt. Ja, komm. Sehr gut, sehr gut. Ah, okay, zu nördlich war ich, aber okay. Ja, okay, Milo ist in den Norden gegangen. Ich glaube, er hat irgendwie so als Ja, Tipp Norden bekommen oder sowas. Jetzt finde ich das Land raus, alles easy. Schweizer Ränke. Also ich bin mir ziemlich sicher, dass wir nicht in Australien sind. Ich sage, wir sind entweder Südafrika, Botswana. Also mein Tipp wäre Northwest. Schweizer Oh Gott. Ränke, Digga. Okay, das ist in Südafrika. Ich glaube, ich warte noch ein bisschen auf dein Wort. Das ist alles so orange, vielleicht so um Botswana rum. 372. Okay, mein Wort ist 14. Northwest. Was ist das hier für eine Straße? 14, 10. Das ist die R372. Northwest. Ich frage mich jetzt halt Nordwest, Südafrika oder Botswana? 372 hier. Ich habe die 372 gefunden. Schweizer Ränke. Taung. Hier ist Taung. Und das geht in Richtung Westen ist Taung. Das sind wir eher auf der Seite noch. Es könnte sein, dass ich ein bisschen verkackt habe, weil zu lange Ja, gewartet habe. ich glaub, es ist auf der 504, aber die ist halt einfach aus irgendeinem Grund als 372 angeschrieben, weil das ist genau zwischen Schweizer und Taung. Okay, ich könnte auch noch nach Twang Twang suchen, ne? Ich gehe Nordwesten von in Südafrika, so hier. Okay. Ich kann grad- Ich hatte die ganze Zeit gehofft, dass du Oh. Northwest so abscannst. Das ist nämlich der State heißt Northwest, weil du halt Ah. Südafrika gesagt hast. Wo ist Schweiz? Ah, das ist hier Der Engel passt oben. auch. Ich hab's nicht gesehen. Ja. Oh, ich bin Also ich blöd. glaube, wir sind irgendwo in der Mitte, aber egal, wir verlieren ja nichts. Also, Okay, aber gut, er hat es gut, gar nicht gefunden. Mein 14-Tipp war richtig gut, glaube ich. Ja, der war sehr gut, ja. Wir haben Linksverkehr, gelbe Linien, grünes Schild. Könnte das Neuseeland oder kann das Indonesien oder Malaysia sein? Ich sag Indonesien oder Malaysia, weil Linksverkehr. Kennst du dich mit Fußball aus? Wie war das? So mittelmäßig eher nicht. Gib was anderes. Oh, nee, alles gelb. Wenn ich das wüsste, wäre es schon mal toll. Weiß ich leider nicht. Darum tut's mir leid, schon mal jetzt für das Wort. Denke NA, aber es ist alles gelb. Weiß ich nicht mehr. Okay, Arturo Vidal. Arturo Vidal, Chile. Ich glaube, ich pressure den ein bisschen und gehe um Santiago de Chile. Bisschen südlicher, weil im Norden sieht's auf Google Maps so aus, als wäre es arschtrocken. Perfekt, gute Logik. Wir sind, glaube ich, ungefähr hier so, aber das ist in Ordnung. Anden. Anden, oh mein Gott. Hier gibt es ein Land mit Linksverkehr oder Anden. Bolivien? Könnte es Bolivien sein? Oder Peru? Nein, ich glaube, der hat's. Ich weiß nicht, wo dort Links- und Rechtsverkehr ist. Ich wusste nicht, wie ich dir Chile nahebringen kann. GG. Wir haben's, let's go. Oh, let's wichtig. Fuck, Digga, Mann. Oh, GG. Oh, was hattet ihr so für Tipps? Was war der Tipp war jetzt? Arturo Vidal. Arturo Ja, okay, Vidal. ich Was? habe halt gedacht, dass ich vielleicht auf Fußballer gehe, aber ich kenne keinen Fußballer. Ja, Ja. aber Milo, Vidal wusstest du, dass das Chile ist? Nee, ich habe gedacht, Chile wäre alles weiß, so die Linien. Ich habe gedacht, das ist Südostasien. Oh shit, Oder dann. Australien, Neuseeland. Was war dann der Tipp? Anden. Ich habe Anden gesagt. Let's go, Runde zwei. zweite Runde. Let's go. Let's go, viel Glück. Viel Erfolg. Okay. Sieht mir auf den ersten Blick europäisch aus. Häuser könnten deutsch sein. Vielleicht Frankreich. Ich glaube, du kannst deinen Tipp mir geben, ja. Ich sag let's Hugo. Haha, okay, sehr gut. Ich log ein, ich log direkt ein. Ich glaube, das ist ein guter Hedge. Es ist nicht Schweiz. Ich brauch was. Sag ein Wort, das gleich klingt. Ein Wort, das gleich klingt. Bratwurst. Deutschland. Nein. Ja, das war mein erster. Ja, ich dachte, es ist Luxemburg. Okay, es war Luxemburg. Mann, Oh mein ich Gott. bin so scheiße in diesem Game. Das ist Nein. ja furchtbar. Boah, das ist sehr gut, sehr, sehr Sauber, stark. let's Hugo, Junge. Let's go, danke Hugo. Du Ja, hättest ich Let's war am Hugo sagen Überlegen, können. Luxemburg irgendwas zu überlegen, aber dann habe ich gedacht, ah, scheiße, nein. Ah, du warst dir nicht sicher, ob es Luxemburg ist. Genau, ich habe halt zwischen Deutschland und Luxemburg geschwankt und dann dachte ich, Deutschland ist safer. Okay. Egal. Okay, Island. Sag mir die Region. Norden. Oh mein Gott. Ehrlich gesagt sieht das sehr nach Island aus. Vielleicht ist auch Norwegen irgendwo im Fjord im Osten. Ich gehe mal zuerst nach Island und gegen Osten ist das Meer hier irgendwo. Ich würde deinen Tipp jetzt sonst entgegennehmen. Ich sag Nordwestküste. Sag, wir könnten hier sein, weil hier ist so eine riesen Lagune und dort drüben geht's ja mit Bergen. Oh, ich glaube hier. Ich glaube, wir sind hier. Ich guess das. Okay, die haben geguesst. Gehen mehr hier in der Richtung. Goat, Goat. Ich wollte 745 direkt danach sagen. Wirklich? Goat. Let's Oh ja, mein Gott. Oh Let's mein fucking Gott, go. let's go. Bro, ich habe mich so geärgert, dass ich halt einfach nur Norden gesagt habe und nicht gesagt habe 745. Ja. Aber sehr strong. Bruder guesst Oh, einfach shit. Ostküste, wenn ich sage Westküste. Oh mein Gott, na, ich bin so blöd. Okay. Blaues Schild, Rechtsverkehr. Also ich würde sagen, irgendwas so Nordeuropäisches. Krass, Krass. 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 Die Leute fahren da rechts, dieser Truck und so. Das ist durchgezogene Linie. Finnland oder Russland? Ich muss jetzt deinen Guess hören. Ich sag, also keine Ahnung, ob du damit was anfangen kannst. Ich sag Westsibirien. Krass ist dein Tipp, den du mir gibst. Ich bin mir nicht sicher beim Land und er sagt krass. Tampere? Keine Ahnung. Ich gehe hier. Komm. Scheiß drauf, ich gehe Tampere. Schon. Ja, shit. Ich bleib beim Marker dort. Der wird ja automatisch eingeloggt. Ah, ne, hier Novosibirsk. Ich hoffe, ich habe jetzt nicht Scheiße gemacht. Ich hoffe, es ist da. Das ist, was ich wollte, dass du hingehst. Okay, weißt du, die Sache ist, Was? es ist Russland, aber es ist so groß, dass ich mir dachte, wo in Russland, also Oh mein es Gott. ist ja Aber dann relevant, wo in Russland du klickst. Ja, okay. Wenn du jetzt komplett im Osten klickst oder komplett im Westen, dann verlierst du halt Oh. trotzdem, egal. Aber ich glaube, dann hättest Ja, du. Aber ich wollte dich nach Krasnojarsk bringen, weil der als erstes auftaucht, der Name. Ja, okay, alles gut. Wo ist hier die Sonne? Ist sie im Norden? Ich glaube, die ist im Norden, oder? Ja, hier brauche ich einen Landtipp. Könnte Afrika irgendwo sein? Ich weiß, du magst Fußball nicht, aber ich sag trotzdem Luis Suarez. Da bin ich jetzt wirklich komplett verloren. Ich muss sehr, sehr viel auf dich vertrauen. Oh mein Gott, warte, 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 warte. Luis Suarez. Brasilien? Nee, Uruguay. Der hat ein blaues Trikot an, oder? Hier rein. Mein Wort ist Suarez. Luis Suarez, Uruguay. Ich gehe hier bei Florida. Lock in! Let's Ja, ist es. Fucking go, dude. Stark, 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 stark. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Wichtig. Wenn es so bewölkt ist, kann man nicht wirklich die Sonne ablesen. Okay, ja, Milo ist auch Oh, gut. let's go. Okay, Ja, der hat die wichtige Fußballerkarte. Ich glaube, die macht die ganze Zeit Fußballer wahrscheinlich. Okay. Du sagst mir jetzt eine Stadt in Nigeria, die man relativ schnell sehen kann, wenn man reinzoomt. Ich sage aber was anderes. Ja. Osten. Okay, Nigeria. Und vielleicht sehe ich hier noch was. NK School of Nursing and Midwifery. GBO. Gombe kommt am ehesten an GBO hin. Okay, sehe ich irgendein Schild? Okay, Osten. Es sieht, sage ich jetzt mal, nicht so trocken aus. Es sieht sehr, sehr flach aus, aber. Also ich sage, hier ist es nicht. Ich sage, ich gehe so hier rein. Gefällt mir sehr gut. Ist es gut? Ich wäre auch ungefähr da gegangen. Okay. Also, Makrele. Makurdi ist hier unten. Ich gehe Makurdi. Die Straße geht Ost-West. Stark, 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 stark. Ja, let's go. krass, Sehr Digga. schön, sehr Okay, schön. krass. Gboko ist nämlich direkt daneben und du hattest GBO schon mal vorgelesen. Okay. Gboko sieht man erst, wenn man noch einmal mehr reinzoomt. Deswegen. Ja. Okay, ich sag Schweden. Nee, warte. Norwegen, ich sag Norwegen. Du sagst mir wo. Und wir machen schnell. Lass schnell machen. Wenn unten 0% ist und ganz oben 100%, sagst du mir die Prozentzahl. 80%. Okay, ich gehe direkt rein. Das sind längere Dashes, so wie ich das sehe. Dann sind wir in Norwegen und es sieht so fjordmäßig aus um Trondheim. Oh shit. Ja. Hast du ein Wort? Ja, Kodiak ist besser in Norwegen als ich. Ich gebe dir kein Wort, weil ich gespoilert habe. Okay, alles klar, alles klar. Let's go, Mann. Let's go! Oh mein Gott. Ja, das Ja, ist, okay, shit, ja, ungünstig. das ist scheiße. Okay, haben die gewonnen? Nee, alles gut, alles gut. Oh mein Gott. Auf jeden Fall Südostasien, Kambodscha, irgendwo bei einem See. Ich sage Medizinen. Wir sind bei einem See. Ich würde sagen Südostasien. Rechtsverkehr, also nicht Malaysia und Indonesien. Ich sag Philippinen. Dann ja. Okay, ja. Philippinen ist schwierig zu region guessen, deswegen wollte ich jetzt nicht irgendwie Nord-Süd sagen, weil das falsch ist. Meinst du, ich bin im gleichen Land? Das könnte das sein? Medizin, vielleicht irgendwo hier im Land drin? Ja, das ist eine Katastrophe, ich bleib hier. Ich weiß nicht, was du meinst, scheiße. Tough. Ja, ich war mit Philippinen gereimt, aber Ja, ich habe. Klappt. Ja, Schade. shit. Geil! Let's go! Digga, richtig geile Runde. Oh mein Ey, Junge, Gott. diese Norwegen-Runde war goated. Ja. Also wirklich, das mit Prozenten. Digga, das war richtig gut. Was hattet ihr für Philippinen als Clue benutzt? Weil ich bin Er auf hat nichts einfach gekommen. Philippinen gesagt, ich habe gesagt ja. Aber 1-1, Digga, ultra spannend. Wir gehen rein. Letzte Runde. Viel Erfolg. Glück. Ja. Okay. Sind das gelbe Plates vorne? Irgendwo habe ich mal gelernt, wo es die gibt, aber ey, ich weiß es nicht. Pyrenäen. Oh, meine Fresse. Gelbe Plates am Auto? Die sehen nicht aus wie Portugal auf jeden Fall. Ich sag vielleicht auch Andorra. Ist es Andorra? Hat Andorra gelbe Plates? Ich gehe Andorra, aber ich bin ein bisschen verwirrt. Wieso? Es ist Frankreich, aber ich glaube, es sind die Pyrenäen. Also es ist auf jeden Fall Südfrankreich, deswegen. Ah, oh shit. Okay, Schnell, was schnell, hast du für ein schnell. Wort? Setz deinen Marker. Ich muss den setzen? Ja, oder ich sag halt Croissant. Aber ja, ist gut. Ah, nee, shit. Oh, Ich bin Junge, nicht der ist in gegangen. Andorra und es ist Frankreich. Let's go. Boah, aber Let's guter go. Call. Oh Gott. Also, weil du so lachst, könnte man jetzt denken, dass es Guam ist. Windreach, 57. Englisch. Aber ich sage, es ist eine Insel. Mein Tipp, ich hoffe, das ist nicht scammy, wäre Nordatlantik. Wind Reach. Das gibt mir übelste Insel-Vibes. Ja, ich glaube, du musst. Okay, ich seh aber deinen Marker und ich sage Nordosten. Es klang für mich nicht unbedingt so, als hättest du jetzt gemeint im Nordosten von den Bahamas. Okay, das heißt eine Insel im Nordatlantik. Ich gehe Bermuda rein. Let's go. Stimmt's? Let's go. Oh Yes. mein Gott. Es könnte sein, dass du Nassau gemeint hast. Vielleicht meinst du aber auch noch viel weiter. Bermuda ist auch noch was. Ich lock Nassau ein. Bitte. Du warst so nah dran, Mann. Ah. Ich habe auch überlegt, ob ich Shorts sagen soll, aber Ah, wegen shit. Bermuda Shorts. Shit, ich sehe Du nichts hast mehr. 400 Meter. Du 400 sehr, Meter. sehr, sehr nah dran. Ja. Ist Milo drauf? Nein, wir haben also 4000 Schaden gemacht. Let's go. Da hinten ein bisschen orange. Es gibt mir Brasilien-Vibes. Mein Wort ist ja. Die Schilder sind leicht blau. Viele Palmen, Rechtsverkehr. Ich brauche einen Landtipp. Es ist tropisch. Manaus ist ja mitten im Urwald. Ich gehe so zwischen Belém und Manaus. Abfahrt. Die Plate ist so Okay, leicht bläulich. ich sag Ja. einfach Neymar. Scheiße, ich denke, er weiß die Region. Oh! Sehr gut. Kriegen wir noch besser hin. Ah, östlich, ich hab wieder Westen gedacht, Digga. Oh, nee. Ich sehe absolut nichts. Die Sonne ist im Süden, Nordhalbkugel, Osteuropa. Wort ist Krim. Krim. Hier ist eine lange Antenne. Straße sieht scheiße aus. Ich sag Russland. Ich sage Krim. Das ist hier unten. Sevastopol. Das müsste die Krim sein. Geht's ein. Also ja, genau, das ist die Krim. Wir sind ein kleines bisschen nördlich von der Krim, aber in Ukraine. Nein! Wo ist die scheiß Krim, Digga? Okay, Krim ist südliche Ukraine und es ist halt Südukraine, es ist halt nördlich von der Krim. Okay, dann bin ich okay, dann bin ich okay. Ja, genau. Ja, er hat genau den Oh mein gleichen Gott, er hat Tipp auch Krim bekommen. Gesagt, ne? Yes! Ja. Sehr gut. Sehr, sehr gut. Okay. Ja, ich denke, es ist Russland ziemlich sicher. Wolga. Okay, Wolga. Oh ja, jetzt endlich. Oh nee, aber ich habe gedacht, hier ist endlich mal ein bisschen Info, aber erster Gedanke Russland. Ich sehe beim Auto auch nichts Spezielles. Die Häuser sind hier zwar grün, ja, es sieht ihnen auch nicht ganz nach Russland aus, könnte auch was anderes sein, so Kirgisistan oder so. Aber ich würde sagen, so auf der Höhe, so Mitte Russland oder Kirgisistan. Wolga. Wenn es nicht klappt, dann klappt's nicht. Ah, warte, die Wolga, die ist in Russland. Wolga? Bro, da hätten mir Norden, Westen, Mitte, Osten mehr geholfen als Wolga. Wolga hier? Ich gehe in Kasan, um Kasan rum. Ich log ein. Okay, ziemlich gut. Also Wolga oder Wolgar? Volga. Okay, Volga. Es könnte over sein. Ich bleib dort, ich vertraue, aber es könnte over sein. Okay, Wolga ist der Fluss und du bist recht nah dran. Das ist direkt der Fluss, wo Wolgograd durchgeht. Du Aber der ist halt sagst recht mir lang. einen Fluss! Ja, in der ist halt Russland! bekannt. Guck, das ist genau Ich da, bin wo cooked. es ist. Ich bin cooked. Nein, ich bin cooked! Aber Er sagt mir den Fluss in Russland! Haha, let's go. Es ist in der Nähe von dir. Junge, Let's Junge. go! Wichtig! Let's go! Junge, das ja, wir haben gewonnen! Let's go! Ja, ich GG! dachte, du hättest schon was von der Wolga gehört. Ja, hab ich wahrscheinlich Digga, auch. das war Hab mein ich, Tipp, Cody. hab ich wahrscheinlich auch. Geklaut. Wolga, Wolga, er sagt Wolga! Ein Tipp! Und ich kannte die Wolga nicht. Aber du Ja, warst aber jeder trotzdem kannte die auf der, Wolga. du warst trotzdem dort bei der Wolga, Bro. Ja, ich habe eine Stadt gesehen, die hieß. Wie hieß die Stadt? Wolgograd. Wolgograd. Ich dachte, Wolgograd. es ist Ja, sehr irgendwie gut. ähnlich. Da ist die Wolga. Ja, aber Ja. die Wolga ist halt 1000 Kilometer lang. Ey, es hat ultra Spaß gemacht, wirklich. Das war ultra geil. Das machen wir nochmal, Ja. würde ich sagen. Unbedingt, das ist wirklich funny. Geil. Sehr geil.